das, was ich einmal lieb gewonnen habe, so wie die plattdeutsche Sprache, das lasse ich ja nicht wieder los. Ich habe normal 3 Sprachen im Kopf. Deutsch, Romnis, Plattdeutsch. Ja. Die habe ich im Kopf, weil ich bin so aufgewachsen und so wird das auch weitergegeben. Ich bin ja in Kiel-Garden, Preetzer Straße, 1919 geboren und dort auch aufgewachsen. Und die Sprachen waren sehr, sehr unterschiedlich. Es war Hochdeutsch, Plattdeutsch, Romanes, teilweise Dänisch. Ja, und so bin ich dann aber auch aufgewachsen. Und da haben wir zusammen mit den Mehrheitsbevölkerung, mit den Kindern Fußballspiel. Und da kam dann aber auch das Platt an uns ran. Und so wiederum kam aber auch unsere Spruch an die Mehrheitsbevölkerung heran. Und so hat sich das dann zusammengefunden. Ja, Hochdeutsch kam mit das Aufwachsen, wenn man mehr aufwachsen ist. Ja. So kam dann aber auch das Hochdeutsch dazu. Beininkommen in der Stadt. In der Stadt wurde ja weniger Platz schnackt. Ja. Wurde ja allgemein nur in engeren Kreisen, weil Platt war nicht in West. In der Preetzer Straße, wo ich aufgewachsen bin, da hat man mehr Platt geschnackt als Hochdeutsch. Auch in den kleinen Geschäften, wie das Plattdeutsche. Gerade nach dem Krieg. Da ist es einfacher West, wie mit denen, die Hochdeutsch schnackt haben. Aber wir waren eine Dreiklassengesellschaft. Okay. Ich mit meinem Romnis, Hochdeutsch und Plattdeutsch. Und irgendwie haben die gesagt, das Plattdeutsche, das Minespruch, das wuchs eher zusammen wie das Hochdeutsch. Okay. Ne? Natürlich war ich das schon so benennen. Wenn man einen Teil seiner eigenen Spruch irgendwo wieder hat, gerade wenn man in Ausland ist, dann gibt das einen schon ein bisschen Gefühl der Wärme. Ne? Plattdeutsch verbinde ich mit meiner Kindheit, die ich in der Preetzer Straße erlebt habe. Ja, und eben halt viel mit den Buren, wenn ich über ein Land fest bin, wo ich ja, die Ernte mit ihm gebraucht habe oder auch dort mal übernachtet habe. Damit verbinde ich das. Viele haben mir mal angeguckt. Hey, was will der schwarze Mann? Und der schnackt auch noch Platt. Ich muss daran immer so ein bisschen denken, was meine Mutter mitmacht hat, gerade in der Nauzizeit. Die war 5,5 Jahre in Konzentrationslager West. Bevor sie verstorben ist, hat sie zu uns immer noch gesagt, wir dürfen kein Hass führen, egal in was für eine Richtung. Und das hat mir viel gegeben. Es wäre nicht nur am Anfang so, es ist immer noch. Ja. Wenn man in gewissen Gremien ist, dann fühlt man sich schon ein bisschen gegenüber den anderen verloren, machtlos ein bisschen. Und das ist heute auch noch so. Ne? Ist heute auch noch so. Obwohl ich fast allen jeden kenne, ob Ministerpräsident oder wem auch immer. Obwohl ich mit denen per Du bin, habe ich immer ein bisschen beklommenes Gefühl. Ne? Also, und beim Platt ist das eben anders. Wenn ich mit meinen Kollegen schnack, dann kann ich gewöhnlich Marurak bin, weil Goi Famini Fettester.
Ich habe gerade gesagt, wenn ich mit meinen Kollegen spreche, haben Sie ja eben gehört, dann rede ich Romnis und das ist bei uns einfacher. Wir denken Romnis, wir reden Romnis, aber wir denken aber auch Deutsch und sprechen Deutsch, aber immer unterschiedlich, wer gerade zu Gast ist oder wo wir gerade sind. Beide Sprachen gehören zusammen. So wie Hochdeutsch und Plattdeutsch. Es gehört zusammen. Wenn man die auseinander trennt, dann fehlt Menschen eine Sprache. Es ist schon wichtig, dass man beide Sprachen miteinander verbindet und auch beide Sprachen lernt. Wenn man hier mal in der Politik reinkickt und die Politik mal schnacken hört, man muss dann feststellen, dass die Politik die letzten paar Jahre sich immer mehr in die rechte Seite begeben. AfD, NPD, die Reichsdeutschen, die Neuen. Es gibt 4 oder 5 zurzeit. Und die Politik spielt den in den Kalten rein. Als wenn es vorher den Dritten Reich nicht gegeben hätte. Naja, wenn man hier durch Garn geht, es ist mehr utländisch. Es ist weniger Deutsch. Türkisch, Arabisch, Russisch, Spanisch, Französisch. Viele kleine Geschäfte oder so. Hat mit Deutsch nichts mehr zu tun. Mittlerweile ist es so, dass gerade die Vielfalt, die Buntheit, auch von den Sprachen her, sich auch hier bei uns durchsetzt. Und man kann, wenn man will, auch gut damit leben und umgehen.